Hallo Leute und herzlich willkommen zurück zu Transistor. Wir haben letztes Mal sind wir in einem Kampf gewesen und ich muss jetzt mit drin beenden, weil die sind einfach aus dem Nichts gekommen. Ganz böse Dateien. Und meine Festplatte ist voll gewesen dann. Ich hoffe, wir sind jetzt wieder am gleichen Ort. Ich glaube es. Dann können wir mal schauen. Damals tun wir unser Zeug aufrüsten. Weil, oder? Oder wir nicht können, glaube ich, oder? Weil wir haben keinen Platz mehr links dort. So, Memory. Das ist natürlich doof. Ja, dann lassen wir das her. Lassen wir das. Kommen die jetzt, oder? Scheint, als hätte ich sie schon besiegt, also jetzt da gespeichert. Aber ihr habt nichts wirklich verpasst, das war ein normaler Kampf gewesen. Irgendwie ein, zwei Minuten. Ich habe ein bisschen mit dem Hund rumgespielt, wo erstaunlich hilfreich ist. Personalauswahl. Looks like you get to put off selection for a while longer. Ja, ich würde sagen, die brauchen da nicht mehr wirklich ein Personal. Da haben wir schon wieder so einen Schatten, so einen mysteriösen. Ich weiß immer nicht, was genau die sind. Oh. Was ich vielleicht noch machen, ist Le Timer starten. So. Oh. This is new. Ah, jetzt muss ich mir wieder reinfinden. Was ist? Das ist okay. Wir haben da so ein Ding. Und das Ding können wir kaputt machen oder nicht. Und ich glaube, da machen wir einfach einmal irgendwie. Vielleicht so. Oder so. Oder so. Wie geht's wieder zurück? So geht's zurück, okay. Das nützt überhaupt nichts. Gehen wir dann nochmal zurück und zurück und zurück und zurück und machen B, A, B. So. It's calling him up. Super. Kann ich schon wieder? Oder schon? Los. So. Wir müssen jetzt die Cheerleader kaputt machen, weil sonst können wir nämlich da Viech dort drinnen nicht angreifen. Machen wir mal B. So, die lange. Tot. Oh, hör doch auf. B. A. Fuck. Das habe ich eigentlich nicht so ganz wollen. Egal, wir brechen den Platz mal aus. Hör auf, Fotos von mir machen. Oh. Das finde ich gar nicht gut von dir. Einfach aus dem Nichts kommen und mich angreifen. Schämst du dich nicht, hä? Okay, dann muss ich mal den angreifen. Dann machen wir so. Zählt da? Nein, das zählt natürlich wieder nicht. Dann so. Michael. Michael. Und Michael Combo. Ich glaube, da kann man nicht viel mehr machen. Bam. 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 Aber das sollten wir wieder einsammeln. Ansonsten haben wir da ein Problem. We're back. Das ist gut, dass wir back sind. Ah, Schadenzelle, kann ich die angreifen? Die ist nämlich ziemlich nervig. Machen wir da hin. Und machen so. Einmal tot. Dann gehen wir da rüber. Nochmal tot. Und das wär's auch schon. Nice. Jetzt fehlt nur noch der dort unten. Und der hat immer noch zwei Spawns, die übrig sind. Das sollte man einfach kaputt machen. Aber ich weiß nicht, ob das so eine gescheite Idee ist, weil das könnte sein, dass dort einfach Tausende von diesen Viechern rauskommen. Und da wär's eher unpraktisch. Ja, aber ich könnte jetzt mal probieren. Ich meine, wir haben zu verlieren, oder? So. Bam, tot. Und tot. Jetzt müssen wir eigentlich nur noch das Ding kaputt machen. Tot. Nice, wow. Du kleines Ding. Und wir sind fast aufgestiegen. Yes. We better hustle. Ja, ich wäre auch dafür. Gehen wir da durch? Oder können wir da durch? Nein, können wir nicht. Können wir da hinten Besucherbüro? I've never once seen the Visitors Bureau open. Ja, das ist natürlich ein bisschen doof, hä? Da unten können wir auch nicht hin. Ich finde einfach, die Stadt ist so cool designt. High rise is dead ahead. Aha, Across the canals. Würde ich sagen. Was haben wir da? Hä? Was zu? Ah, so. Fail. Ich finde es einfach so cool, Leute, die so ganze Städte können designen aus dem Nichts. Es ist einfach. Much nicer than last time we were here. Wieso hat es letztes Mal so viele Leute gehabt, oder was? Wo muss ich an? Get up. Nein, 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 nein. Was zum? Ja, super. Hätte ihr die Grenze nicht können irgendwie vorher oder so? Ihr sind schon schwach, oder? Hey, get back here. Ziemlich. Und tot. Cluckers. Doofi. What's that all about? Zu geil. Here we go again. Und wir sind aufgestiegen. Was nehmen wir mal? Load. Load da. Bildet ein unbeständiges Paket. Paket zur Auslösung einer großen Explosion angreifen. Okay. Erhöht den Effektbereich meisten Funktionen. Erhöht die Stärke der meisten Funktionen bei Meucheln. Oh, das wäre eigentlich gar nicht so schlecht. Verbirgt den Benutzer und verstärkt die nächste ausgeführte Aktion. Ich weiß nicht, wenn man so voll so hart ins Geschehen geht, oder wenn man so ein bisschen stealth-mäßig. Ich glaube, ich nehme Stealth, weil es tut unsere Fähigkeit als Upgrade Dingseln. Berechtigung auswählen. Passivboni von Funktionen. Öffnet Passiv-Slot 1 zur Verwendung mit beliebiger Funktion. Okay. Heißt? Neue Berechtigung. Cash. Wenn jetzt Zugriff auf den Cash, so geil. Abundance. Oder Abundanz. Benutzerlevel-Bonus 2%. Effekt bei Benutzung. Bei Terminierung spawnt der Prozess manchmal Zwillingszellen. Ist da gut? Sind da die Dinger, wo uns XP geben? Effizienz. Begrenzer. Benutzerlevel-Bonus 4%. Der Prozess wird mit doppelter Kraft zuschlagen. Moment. Heißt das, ihr wollt jetzt, dass wir quasi uns selber ein Handicap geben, damit wir einfach noch mehr XP bekommen, aber what the fuck? Dann nehme ich lieber das da. Gib mir Bonus und Härtezuschlag ist jetzt auch nicht so ein Problem. Ah, ich bin lieber effizient. Wird langsam spät. Ja, die Straßen werden voll sein. Voll leer, voll leer. Das Wasser sieht auch irgendwie sehr interessant aus. Also willst du einfach durch den Fluss durchgehen oder gar nicht drin? Ach, kommt schon. Aua. Nope. Nicht mit mir, mein Freund. He's working overtime. Wie kann ich schon wieder... Das ist doch so, oder? Ey, wieso hat das nicht funktioniert? Oder komisch. Du gehst mal kaputt. Ah, Mann! Verarsch mich doch nicht so! Stirb! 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 Ich hab keine Lust, Dings zu benutzen. Den Kampf. So. Du tot, du tot, du tot, du tot. So. Ah, haben wir jetzt alles? Da ist sicher wieder irgendeine Abstimmung für uns. Ah nein, es ist unser eigenes Bild. Okay, interessant. Ah, was haben wir da? Nicht allzu viel. Yes! Wow. Wir haben sie wütend gemacht. Super. Dann wollen wir mal schauen, was wir da so haben. Wir sind noch nicht auf. Wir sind da. Hä? Wir sollten doch mehr Platz haben, nicht? Okay, dann wollen wir mal schauen. Wir haben. Okay, Zellspawn verhindern. Auf welchen habe ich den gelegt? RT Trigger. Welcher ist der? Ist der der da? Oder der da? Das ist der da. Drücke zur Verwendung von Begrenzern A. Fortsetzen wir A. Okay. Belastbarkeit. Bei Terminierung spawnt der Prozess abgeschirmte Zellen. Benutzer-Level-Bonus 2%. Nur Begrenzer jetzt in Verwendung. Benutzer-Level-Bonus gesamt 0%. Okay, also wir können uns selber begrenzen und dafür mehr XP bekommen. Ich weiß ja nicht. Ich frage mich, ob da einfach für alles ist oder. Ich tue mal auf das drauf und wir nehmen nochmal den da hier. Weil wir sind so awesome. Und als Funktion verfügbar, Verbindung. Ja, will ich. Weil wir können eh grad nicht richtig drauf tun und mich einmal mit dieser Funktion auseinandersetzen. Das mache ich, glaube ich, wieder mal offscreen. Oh, awesome. So und so. Okay, ist tot. Ja, so. Erstmal die tot. Und ich kann nicht mehr. Okay. Pam. Pam. Aua. Ah, ja. Nein, sag auch. Wirklich. Das ist nicht so einfach. Wow, Schatz, deutlich agiler. Ja, man, das sind Flashes. Also so, Flash, Superheld. Ich hoffe, ihr kennt ihn. Was zum? Okay, kommen wir dann durch. Das finde ich auch sehr toll. Eigentlich sollte ich doch durch die Wand können durchschiessen, oder? Ja. Okay, das ist alles. Und tot. So, jedenfalls so ungefähr. Notfallturn initiiert. Ah, super. Wir müssen uns eine Strategie überlegen, weil langsam, ja. Vielleicht hätte ich auch nicht den Begrenzer sollen rein tun. Wer weiß. Kann man sagen, wir machen mal so. Oder vielleicht auch so. Dann so. Dann nochmal so. Okay, das fehlt schon mal alles, das ist schlecht. Aber ich könnte aber noch flüchten. Okay, so kann man gut. Overkill! Egal. Ich hätte es gern, dass du mit dem Scheiß aufhörst. Danke. Wow, das ist auch knapp gewesen. Wir gehen mal dafür. Wir machen den platt. Der ist tot. Was zum? So. Okay, irgendwie habe ich das Gefühl, die sterben nicht so ganz so schnell, wie ich es gern hätte. Power up, power up. Oh Gott, nochmal so eine Schadzelle. Power up. Dahin. Und so. Und dann dahin. Ja, wow. Das habe ich jetzt eigentlich nicht wollen. Aber immerhin können wir flüchten. Gut. Du kannst von mir aus angreifen, wie du willst. Ich kann nämlich das dann machen. Und ich kann dich kaputt machen. Geht das als Combo? Nein, geht das natürlich nicht. Wir haben dort nochmal eine, aber ich flüchte gescheiter. Ja. Pam. Pam. Ja, ich weiß, ich bin low on health. Health. Und jetzt noch der da hier. Der kann ich doch so, oder? Du bist einfach zu schnell. Komm da an, ein bisschen brav. Yes, geht doch. Golden. Die Hanna. Und wir bekommen Bonus, das finde ich gut. Irgendwie. Aber es ist trotzdem auch verdammt knapp gewesen. Hold on, I want to try something. Hey! Is anyone out there? Pff, I thought so. Wow. Wow, das hat jetzt so gebracht. Ey, ich bin so krass stolz auf dich. Und müssen wir überhaupt hin? Ich glaube nicht da hinten, wenn wir da. Hilgenschingeline. Das ist ein schöner Laden. Kauft sicher irgendwas zu trinken. Da haben wir wieder. Ich finde da immer sehr beunruhigend, wenn die Dinger aus dem Boden kommen. Kommen wir da irgendwo weiter? Nein, kommen wir nicht. Kommen wir da irgendwie weiter? Nein, kommen wir auch nicht. Kommen wir da rein? Nein. Sackgasse. Ja. Irgendwas da? Nein. Gut, dann würde ich sagen, gehen wir mal da weiter. He? Ich bewege mich am liebsten so. Und ich würde sagen, wir sehen uns in der nächsten Folge. Und haben hoffentlich dann ein bisschen eine bessere Strategie. Oder so. Naja, wir sehen uns dann. Tschüss.